Ja, hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video von mir, Lucia Green Miri. Hier wird gegrillt. Buffy, bleib da bitte. Danke. Ja, Putenwürsteln von Freiland Bio Puten. Irgendwas. Das halte ich so drüber. Lagerfeuer. Ja. War gerade beim AMS vorhin. Die sind aber sehr nett. Ja. Also AMS ist bei uns das Arbeitsmarktservice für die, die in Deutschland wohnen. Da heißt das ja anders. Das ist so, ja, von denen kriege ich momentan mein Geld. Ja, von denen kriege ich das Geld, was ich für die Tiere brauche. Feuer! Ja, heute ist echt widerlich schön. Das ist ja furchtbar, da scheint überall die Sonne rein. Furchtbar. Dieser lustige Aster, der hat mir da schon ein Loch reingehauen. Ich weiß nicht, ob man sieht, ich habe das Fliegengitter genäht. Ja, Sachen gibt's. Und einen Maikäfer habe ich entdeckt. Tatsächlich am Sonntag. Der saß da auf dem Fliegengitter in der Nacht und wollte rein. Käfer halt. Ja, ich wollte euch nur noch mal zeigen, wie die Küche jetzt ausschaut. Weil in 2 Tagen ist ja das nicht mehr so. Ja, da kommt dann Tisch her mit Hängeschränken. Dann noch so ein bisschen rüber beim Fenster. Die Vorhänge kommen weg, das geht sich nicht aus, die sind zu lang. Meine Malstube, das ist meine Malstube, da male ich normalerweise Sachen an für die Tiere. Dabei haben wir jetzt das da werde ich dann für Basteln aufnehmen, wie man Servettentechnik macht. Ja, und da unten sind halt die ganzen Sachen zum Lackieren. Da wo ich die hin tue, weiß ich noch nicht. Das wird sehr lustig und meine Malstube wird ins Vorzimmer verlegt, also ins Vorvorzimmer. Ja, Staubsauger steht auch schon bereit. Das wird morgen noch gemacht. Und dann dürfen die Kaninchen auch in halberten Tag morgen nicht raus, blöderweise. Wir haben gerade lecker Brokkoli, gibt es heute. Die Hälfte, ja, ein bisschen was habe ich schon runtergeschnitten. Und für haben wir dann noch mehr Brokkoli. Ja. Werden dann ein bisschen beleidigt sein, die Kaninchen, aber was soll's. Ja, dann hoffe ich mal, dass euch das Video gefallen hat. Und dann sage ich Tschüss, bis zum nächsten.